Hi Freunde, gerade haben die Schränke gewackelt und so. Ich habe gerade so schwarze Haare hinterm Schrank gesehen. Freunde, es passiert die ganze Zeit etwas. Freunde, hier ist etwas passiert. Ich weiß nicht, was hier los ist. Freunde, wenn mir etwas passiert, ihr müsst aufpassen. Freunde, das Licht ist zugegangen. Freunde, ihr müsst aufpassen. Ich muss gerade aufpassen. Das Licht geht zu und an. Die Schränke klopfen partküt. Von da hinten hat gerade jemand gekommen von hier. Freunde, guck mal, was hier passiert. Hallo, hey. Freunde, Scheiße. Freunde, Licht ist zu. Da ist jemand. Hallo. Freunde, Scheiße. Es passiert gerade verdammt Schlimmes. Freunde. Ey, ist etwas ganz Schlimmes passiert, Freunde. Freunde, ich muss abhauen, komm. Freunde, ich bin gerade jetzt im anderen Zimmer. Ich passe gerade richtig auf, Junge. Oh mein Gott. Ey, hier passiert etwas los. Ich weiß nicht was. Ich muss gleich Video beenden, weil ich habe gerade auch selbst Angst. Zum Beispiel. Hey. Freunde, ich muss abhauen. Freunde, das ist richtig schlimm. Freunde, das ist so scheiße. Ich habe gerade so Schiss. Und so, Freunde. Helft mir, Freunde. Bitte. So, ich muss jetzt auflegen. Also, ich sag euch tschö, ja? Tschö.